Hier kommt 1 von 1. Der Himmel öffnet seine Schleusen wieder. Wasser aus den Wolken bricht auf die ganze Erde nieder. Ein Ende ist noch nicht in Sicht. Traurig sieht meine Frau durch die Scheiben und es hört nicht auf zu gießen. Mir wird nichts anderes übrig bleiben. Ich werde sie wohl wieder reinlassen müssen.